I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip. Einen wunderschönen guten Morgen, Reisefreunde, ein weiteres Mal aus Lettland. Wir haben hier im Julma Nationalpark, ihr seht den Namen jetzt unten, übernachtet. Ihr habt es im letzten Video schon gesehen, wir hatten ja die Befürchtung, dass viele Menschen kommen könnten wegen diesem Aussichtsturm hier. Nichts da, niemand ist gekommen. Es war eine fantastisch ruhige, angenehme, super temperierte Nacht. Wir sind bereit für den ersten Tag heute, für die weitere Erkundungstour durch Lettland. Es ist leider ein bisschen bewölkt, aber naja, was soll's? Wir haben ein bisschen weniger Power in den Batterien, durch das, dass die Sonne natürlich heute Morgen nicht geschienen hat. Ja, egal. Wir freuen uns trotzdem auf die neue Woche. Es ist Montagmorgen, das habe ich ja auch schon lange nicht mehr gesagt. Und wir freuen uns, dass ihr alle mit dabei seid. Komm, wir erkunden weiterhin Lettland. Los geht's! Wir sind ja immer noch in derselben Region wie gestern, also auch in der Region, wo dieser 26 Kilometer lange Sandstrand ist. Jetzt sind wir mittlerweile im Kemeri Nationalpark. Der ist vor allem bekannt für seine Moorwanderung. Und ihr hört das schon heraus, Moorwanderung, da sind wir zwei natürlich sofort wieder mit am Start. Es geht auch wieder ein bisschen über Stege, ein Aussichtsturm wurde uns versprochen. Und jetzt gehen wir uns einfach auch mal dieses Moor hier anschauen. Beim Eingang dieser Wanderung hat es ein Schild, das erklärt, wie so ein Moor überhaupt entsteht. Vor Tausenden von Jahren ist hier ein Gletscher durchgezogen. Als die Gletscher geschmolzen sind, war hier Wasser. Und mit der Erwärmung der Luft allgemein, des Klimas, wurde das Wasser immer weniger und der Bewuchs hat sich immer mehr ausgebreitet. Also das Wasser ist sozusagen verdampft und immer mehr Erde und Pflanzen sind so darüber gewachsen. Irgendwann war das Wasser dann komplett weg. Das ist so in etwa der Stand, der heute ist, und so hat sich dann alles hier zugewachsen. Und entsprechend ist dieser Untergrund hier ohne die Stege teilweise gar nicht begehbar, weil das ist alles aus ganz weichem, moosartigem Material. Und zum Beispiel nach dem Krieg wurden hier teilweise Kriegsgeräte versenkt. Wenn man sich jetzt die Ebene anschaut, dann würde man denken, ja, wo willst du denn hier was versenken? Aber das ist eben aufgrund dieser weichen Beschaffenheit des Bodens durchaus möglich, dass man hier auch größere Geräte einfach so wups verschwinden lassen kann. Kennen wir irgendwie alle, oder? Aus Filmen. Einfach so pups und die Leiche ist weg. In the cold kitchen light, we both look for a sign, and you say, these are troubles of mine. Weary thoughts of breaking up, coming under your skin. Don't know if we should stop or begin. Wir sind zurück bei Karl.
Der Parkplatz übrigens, das ist ein bewachter Parkplatz eigentlich, weil da steht immer einer, der ist von der vom Infobüro, da kann man dann auch noch ein paar Informationen sich einholen, auch für die Region. Und der kassiert auch gleich ein, weil Parken kostet da hinten pro Fahrzeug pauschal 2 €. Jetzt haben wir da noch, oder besser gesagt, ich habe da diesen Prospekt gesehen. Und was fällt euch auf? Da sind Pferde drauf und das sind nicht nur einfach irgendwelche Pferde, sondern das sind Konigpferde. Und Konigpferde, die stammen vom Urpferd ab. Und die gibt es hier hinten noch, die werden wir auch, ich glaube Polen hat noch ein relativ großes Vorkommnis. Aber wenn die hier hinten eingesetzt werden, um Flächen frei zu halten, ja, dann möchte ich die sehen. Und deshalb wisst ihr auch schon, wo wir als nächstes hinfahren. Und warum läuft jetzt das Auto schon? Da beschweren sich ja dann die Leute wieder, dass wir das Auto nicht abgestellt haben, weil wir vergessen haben, das Ende zu drehen und wir schon abgefahren sind. Wir haben sie gefunden. Wir sind dieser langen Weide, die auf dem Plan eingezeichnet ist, entlang gefahren. Und auf einmal sind da ganz viele Punkte. Und als wir näher gekommen sind, haben wir sie dann natürlich auch erkannt. Die Konigpferde, hier sind sie also. Ich habe vorhin mal so grob durchgezählt, die sind in so einer Herde, die sich ja ständig bewegt. Nicht ganz einfach, aber es sind rund 100 Tiere, vom Fohlen bis zum erwachsenen Tier. Oder hinten wird jetzt gerade noch ein Fohlen wachgeschubst. Weil, ja, muss dann auch mal so langsam. Ja, ihr seht sie. Ich finde es wunderschöne Tiere. Die Konigpferde, die stammen vom Taunus ab. Das ist eine polnische Rasse. Und das Ziel dieser Rasse hier vom Konig ist es halt, die möglichst zurückzuzüchten, sprich in ihre ursprüngliche wilde Vergangenheit, dass sie halt wirklich auch problemlos hier draußen sich selbst überlassen überleben können. Die sind hier zwar eingezäunt, aber das Areal, das umfasst 120 Hektaren und ja, das ist schon ganz schön viel mit Wald und Moor und offenen Flächen und sie dienen halt dazu, hier diese offene Steppe frei zu fressen, damit natürlich eine größere Artenvielfalt hier leben kann und bedanken tun sich vor allem die Vögel. Auch wenn es mir das Herz zerbricht, es ist Zeit zu gehen. Wie poetisch. Wir fahren weiter. Wir werden der Grenze zu Litauen sehr, sehr nahe kommen. Vielleicht sogar ein bisschen zu nah und noch rüberhüpfen. Ob ihr das noch miterlebt oder ob wir vorher noch mit euch in den Supermarkt gehen, ihr werdet es erfahren. Dranbleiben. Mit in den Supermarkt kommen. Wir sind zwar in einem, in dem waren wir noch nie, aber ich nehme mal an, die Preise patzen trotzdem. Vielleicht könnt ihr euch mal im Supermarkt in Estland erinnern, dass wir dieses Mineralwasser gekauft haben. Ja, es liegt immer noch bei uns im Kühlschrank. Wir getrauen uns nicht so recht dran. Vielleicht heute Abend. Vielleicht. Mal wieder so weit, wir müssen selber Brot backen, weil wir haben hier alles Mögliche zur Auswahl, aber halt alles immer so in Tüten abgepackt und das mögen wir gar nicht. Milch kostet momentan gerade 79 Cent der Liter, ist gerade runtergesetzt, kostet normalerweise, ich glaube, das steht jetzt direkt davor, 1,09 €. Aber der Laden hier, der ist jetzt definitiv auch nicht mehr so günstig, wie es der Top war. Also wenn ihr wirklich günstig einkaufen wollt hier in Lettland, dann in Top. Bei den Eiern ist es ja immer so eine Sache. Ich möchte auf keinen Fall irgendwelche Hühnerhaltung unterstützen. Ich möchte Freilandhaltung, auch keine Bodenhaltung. Bloß, welche?
Die Entscheidung ist meistens ganz einfach. Man nimmt den teuersten Pack. Louis hat ja im Restaurant ganz oft Hering gegessen und das spiegelt sie natürlich hier auch im Regal, im Einkaufszentrum wieder. Es gibt alles Mögliche an Fisch oder natürlich auch an Hering. Und es gibt hier sogar riesige ganze Fische eingelegt. Und was sie auch ganz gern mögen, ist Fisch oder Fleisch, ganz egal, aber geräucht muss es sein. Das kriegt man aber auch überall am Straßenrand zu kaufen und am Markt. Und sowas würden wir jetzt persönlich nie im Supermarkt beziehen. Die übliche Qual der Wahl? Das Biersortiment hier in Lettland ist natürlich auch fast unerschöpflich. Hat nicht die Ausmaße wie zum Beispiel Belgien oder Tschechien, aber es ist echt auch die Qual der Wahl, die man hier hat. Echt günstig, aber keine Ahnung, was ich nehmen soll. Zum Beispiel einen ganzen Liter aus der Dose. Das wäre doch was, oder? Mit 7 Volumenprozent. Das ist ja noch nicht alles. Nee. Geht ja da noch weiter. Da. Ich will heute mal das hier. Ich wähle einfach aus, wie es aussieht. Noch was zum Lesen? Das war der Einkaufsspaß in Lettland. Wir waren bei Ilvi. Mit Abstand nicht der günstigste Laden. Es gibt den Rimi, es gibt den Maxima, es gibt den Top und es gibt den Ilvi. Der Rimi ist der teuerste, der Top bis jetzt der günstigste. Im Ilvi waren wir heute einkaufen, weil er einfach so am Weg lag. Ihr habt es gesehen, sehr aufgeräumter, sehr sauberer Markt, wirklich top, top, top. Die Kassiererin redet oder spricht auch ein bisschen Englisch, das ist nie ein großes Problem hier in Lettland. Und ja, kam uns jetzt ein bisschen teurer, als wir gedacht hätten, aber so ist das manchmal. Jetzt habt ihr das auch wieder gesehen, wir haben es fast geschafft, in jedem Land einen Supermarkt-Check zu machen. Jetzt geht es weiter ins nächste Land und zwar nach Litauen und selbstverständlich gibt es dann da auch wieder einen Supermarkt-Check. Aber ich glaube, da gibt es fast die gleichen Läden wie hier, aber jetzt fahren wir erstmal über die Grenze und schauen uns das Ganze an. Los geht's! Wir haben doch tatsächlich noch die Grenze überquert ins 40. Reiseland. 40, was für eine unglaubliche Zahl. Ja, davor, das ist ja der Wahnsinn, weil eine 5 gibt es nicht mehr, so viele Länder hat Europa nicht. Ja, also das ist jetzt wirklich ganz ein spezieller Moment. Diesen genießen wir hier auf einem ganz außergewöhnlichen Campingplatz gleich hinter der Grenze. Das alles gibt es dann im nächsten Vlog. Ich würde sagen, das war's für heute. Genau, wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da. Schreibt uns in den Kommentaren, was ihr zu den Ländern so findet und vielleicht auf was ihr am meisten gespannt seid. Ja, und wer von euch war vielleicht auch schon mal in Litauen. Wir sehen uns das nächste Mal. Bis dann. Tschüss.